Hallo zusammen und willkommen zu noch einem weiteren Unboxing von EMK. Heute haben wir ein besonderes Satz für euch. Das ist ein schöner Satz für Prinzessin Diana und das ist alle die Münzen hier sind drin von Prinzessin Diana während ihrer Aufenthalte in Australien. So, das ist ein schöner Satz und ich bin hier, ich komme aus Australien auch und so das freut mich, dass ich kann dieses Satz zeigen. So, fangen wir an. Das ist ein großer Etui hier. Das gibt hier ein kleines Preview von der Satz. Man kann da sehen, das ist nur 2000 Stücke von diesem Satz, aber das ist für die ganze Welt. So, hier in Europa, das ist nur 500 Sätze. So, wenn man Lust auf dieses Satz hätte, bitte schau mal. Ganz schnell. Wow, das gibt es nur 500. So, dabei von diesem Satz kommt ein schönes Buch. Und das sagt viele schöne Fotos und Bilder von Prinzessin Diana. Und ein paar kleine Geschichte hier. Das ist auch wichtig, die Datum, dass sie da war in Australien. Und das ist schön. Sehr schön. Das ist ein schöner Collectors Stück hier von dieses Buch. Und die Bilder sind auch schön. Oh. So lieb. Na, der Queen of Hearts. Sehr schön. So, hier hinten ist unser Zertifikat Authentizität. Wie ich vorher gesagt habe, nur 2000 Sätze, aber nur 500 hier in Europa. So, schauen wir jetzt auf die Münzen. Das ist ein 7 Münze Satz. Sehr schön. Und alle die Münzen hier war gefarbet. Und eine Münze ist Bronze. Und das ist auch vergoldet. So 66,8 Gramm Bronze und vergoldet mit Farbe. Und alle die Bilder sind von der Zeit, dass Diana in Australien war. Oh, sie sieht sehr happy aus, oder? In Australien. Ein schöner Hut. Sehr ikonisch. Dieses Stil. Sehr schön. So, hier auf die Rückseite zeigen wir ganz kurz. Schöne vergoldet. Das ist eine junge Königin Elizabeth II. Und die andere Seite offensichtlich Prinzessin Diana. Sehr schön. Blumen da. Schöne Frisur. Das ist echt schön. So, wenn man Lust auf dieses Satz hätte, bitte schau mal bei www.emk.com.